Heb's ihn an. So, jetzt legst du noch schnell das Bett. Nein, gib mir mal an. Mit Fans nachher. Zeig uns an, so da ist. Ich umgebe mich einfach mit der Penne mit. Was machst du jetzt? Nein, noch nicht ganz, sind jetzt in tätig. Antworten. Hey, was rappst du? Gib mir das iPhone. Ja, du die Aufnahme stoppen.